Sonntag Carl Sievers fährt gerade auf seine Startposition. Halten Sie den Atem an. Wir wissen nicht, warum ihr Carl Sievers geliebt hat. Was dagegen mit ich war? Wegen der irren Stunts? Gehört alles zur Arbeit dazu. Oder der coolen Sprüche? Das ist ja fast poetisch, Howie. Hab ich auf einer Fernsehserie. Wir wissen, warum wir Carl Sievers geliebt haben. Tada! Was sagt ihr? Dass wir hier gleich eine Überschwemmung haben, weil Howie so das Wasser im Mund zusammen läuft. Ein Colt für alle Fälle. Sonntag 19.20 Uhr